Jessica Alba und ihre Tochter Heaven fliegen auf die Strandparty in Malibu. Die Schauspielerin wirbelt ihre zweijährige Tochter durch die Luft, als sie am Wochenende mit ihrem Mann Cash Warren und der fünfjährigen Tochter Honor gemeinsam ein paar schöne Momente verbrachten. Die 32-Jährige sah heißer aus, als sie ihre Strandfigur in einem winzigen Lila Bikini präsentierte. Während ihr Ehemann in seiner Badehose in die Sonne ging, entschied sich der Sin City Star für einen Strohhut, Sonnenbrille und ein grünes Strandoberteil. Jessica sagte vor kurzem, es sei unmöglich, eine gut laufende Karriere und Muttersein zu balancieren. Das können wir aber kaum abnehmen, wenn wir sie wie hier mit ihrer Bilderbuchfamilie und ihrer perfekt trainierten Figur am Strand sehen. Das können wir jetzt nicht pięter Zweige von KarriereA ello regulieren. Junge der Skopfer Technologie Der Gesenstرب Jahr Sprech Simon Ein Horn Sprech Sprech